In der Kiste steckt ein verrücktes Monster. Es wartet darauf, befreit zu werden. Crate Creatures Surprise Bliss Monster verfügt über 45 verschiedene Sounds, Funktionen und es kann mit seiner Monsterstimme nachsprechen. Die Kreatur wartet schon ungeduldig darauf, befreit zu werden. Das Crate Creatures Bliss Monster kann uns nachsprechen, man kann ihn füttern. Er ist kitzelig. Und wenn man an seiner Zunge zieht, beginnt er an witzige Geräusche von sich zu geben. Bevor wir unsere Monster aus der Kiste befreien, schauen wir uns mal die Kiste an. Achtung, nicht an der Zunge ziehen. Was passiert denn, wenn ich an der Zunge ziehe? Seine Augen leuchten. Crate Creatures Free the Beast. Wir sollen ihn aus der Kiste befreien. Unser Monster heißt Bliss. Hier ist ein Riesenschloss. Aha, ein Brecheisen. Wir sollen das Schloss aufbrechen. Ich versuche euch Blitz Nachricht zu übersetzen. Brr, ich bin Blitz und ich komme aus den gefrorenen Izizla-Höhlen. Obwohl ich stark bin, schaffe ich nicht aus der Kiste raus. Kannst du mir helfen? Dieses Eis am Stiel verursacht mir Kopfschmerzen. Jetzt befreien wir Bliss aus der Kiste. Das ging ja flott. Brrr, gruselig. Aber irgendwie finde ich ihn schon niedlich. Er sieht auch sehr freundlich aus. Bliss, du hast bestimmt Hunger. Das sieht aber lecker aus. Bliss hat weißes Fell, seine Haut ist blau, er hat grüne Augen, eine blaue Nase, seine Zunge ist rot und sehr lang, seine Zähne sind schön weiß, er trägt ein Septum-Piercing, er hat 2 Hörner und gelbe Krallen. Seine Hände sind sehr beweglich. Er trägt ein Höschen. Sein Höschen ist grün. Er hat auch noch einen Stummelschwanz. Wir schalten jetzt Bliss Monster ein. Man kann die Lautstärke hier auf laut oder leise einstellen. Oh, er schläft. Habt ihr das gehört? Er hat gepupst. Wenn man an der Zunge zieht, wird er wütend und seine Augen fangen an zu blinken.
Also Bliss kann pupsen und rülpsen. Wenn man seinen Stummelschwanz runterdrückt, bewegen sich seine Arme auf und ab. Wenn du nicht artig bist, kommst du in die Kiste. Und dann kannst du da weiter pupsen, ja? Nee, so geht das nicht weiter. Du kommst jetzt wieder in die Kiste. Pass auf, dass du nicht an deinem eigenen Mief erstickst. Er ist eingeschlafen. Wenn du mit dem Pupsen fertig bist, hole ich dich raus. Oh, er hat wieder gepupst. Bliss, du benötigst auf jeden Fall ein Töpfchen. Das geht so nicht weiter. Hier hast du ein Töpfchen. Jetzt schläft er auf der Toilette. Huhu, aufwachen. Danke fürs Zuschauen. Wir hoffen, dass das Video euch gefallen hat. Wenn ihr weitere Videos nicht verpassen möchtet, könnt ihr das Glöckchen aktivieren und unseren Kanal kostenlos abonnieren. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!